im Neste und ist hellewach. An Schlaf ist nicht zu denken, ja, aller der macht Krach. Mit Zuppeln und mit Zwicken, da hat sie kein Glück. Jetzt hat sie's Mullertypen im übern Kopf gekippt. Jetzt hat sie's Mullertypen im übern Kopf gekippt. Wenn er schnarcht, bis sich die Balken biegen, dann glaubt mir fast, er wird den Wald absägen. Kaum lichte er, fängt er schon an zu rühren, stundenlang ohne einmal Luft zu hören. Wenn er schnarcht, dann kennt er keine Gnade, dann sägt er krumm und hau mal wieder gerade. Wenn er schnarcht, dann hältst du das nicht aus, sogar die Katze flüchtet aus dem Ross. Erna hört vom Doktor, Rezeptchen müssen Russ. Dann hört der ganze Spuk auch mit innen Hallen auf. Seitdem die Dinger ab sind, da ist der Heller wach und hört die Sinne alle, schnarcht die ganze Nacht. Und hört die Sinne alle, schnarcht die ganze Nacht. Wenn sie schnarcht, bis sich die Balken biegen, dann glaubt man fast,